Aber es sieht schon fast nach einem City für dich aus. Ich würde nicht sagen, nicht nur fast, sondern wirklich ganz. Okay, wo ist der Balrog? Mach mir nicht Angst! Scheiße! Hat er denn nicht auch noch? Elvenkrieger! Ich weiß! Hat er den im letzten Ge... Nein, ich hab den nicht mehr so jetzt Angst! Ich muss den fertig machen! Sofort! Und hauptsächlich, ich darf die nicht alle hier so rumstehen lassen! Sonst sind die tot, wenn der da kommt! Seid bereit, Elvenkrieger! Warum hast du denn das gesagt? Ich will sich nur auf alles vorbereiten! Du machst mir Angst! Im Wald sind wir geschützt! Lauft! Weg! Schnell! Au! Aber meinst du wirklich der... Ich weiß... Ich hab ihm im Kopf irgendwo, dass der Ball auf der Auna aufgetaucht ist. Nein! Ganz sicher? Nein, der ist nicht aufgetaucht. Ich trage das Ball auf! Der ist nie... nicht aufgetaucht! Ich hab nur gesagt, es kommt... Es kommt nach dem Feind aus! Er hat nur... Äh, Lutz und Sarmann! Moment! Ich glaub nicht! Schnell, Elben der Felder! Moment... Bereit! Eins... Elbenkrieger! Seid bereit, Elben! Haltet nach dem Feind Ausschau! Und hier... Ich will euch da nicht... Und hier haben wir... Eins... Zwei... Drei... Vier... Fünf... Ist auch egal... Wir schützen unsere Heimat! Eins... Elbstubtrupp... Lasst sie nicht durch! Oh, das ist Sauber! Was? Wo? Ja, wow! Cool! Töten! Spickt sie mit Peinen! Benutzt noch töten! Ich hoffe nur, deine Elben überleben mit der Lahnzone... Was war das? Kinderharm! Komm, jetzt zusammen! Ah! Wuhuuu! Weg! Ah! Er ist tot! Wir schützen unsere Heimat! Die der Wind! Los! Die der Wind! Ausführung! Links zu! Lass uns die Späten singen! Wir haben das Gebiet bereits besetzt! Gönnt ihnen keine Rast! Ja... Wir schützen unsere Heimat! Dann kann er nirgends wo rumstehen! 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 Unsere Truppen werden angegriffen! Gönnt ihnen keine Rast! Sie sind keine Gegner! Bleibt wachsam! Bleibt fachsam! Wo ist sie da? Jetzt hier! Sieht eure Waffen, Elben! Sie verbreitet das Gleichgewicht! Seid bereit, Elben! Weißt du nicht, dass ich einen Helm geworfen habe? Soll ich? Weiß nicht. Ich frage dich ja, ob du willst. Töten! Eilt euch! Schauen wir mal, ob wir da an diesen Vorposten haben. Ja, oder nein? Ich glaube, dort ist der Feind! Ja, kann er! Das Lager des Feindes gefunden! Ja, oder? Ja, oder? Ja, oder? Ja, oder? Du gehst zu Sturmtruppen, oder? Zwei. Und Sven auch wieder parat? Folgt mir! Rüber rein! Lass sie nicht durch! Lass sie nicht durch! Lass sie nicht durch! Weg da! Weg da! Lauf! Lauf! Tick Tock! Oh oh! Der will! Der will auf dein Lager! Der will auf dein Lager! Der will auf dein Lager! Die Airborne Infanterie! Wir müssen alle kämpfen! Weg da! Lass das Tor auf! Ich bin hier! Hier, weg da! Ja, weg ist breit! Der will auf dein Fluss! Der will auf dein Lager! Lass sie nicht durch! Du willst den Wahl am Kampf in deinen Lager-Maschinen lassen? Ja, hallo! Unsere Feinde haben das Land besetzt! Ich kann nichts geben! Hier ist der Feind fern! Käpt! Hüp! Das! Wo ist er? Wo hat er ihn hingeschickt? Da ist er! Lauf! Lauf! Woho! Woho! Wie lange ist der noch da? Oh Gott verdammt! Lauf weg! Wusch! Weg! Böser Ballrock! Das Spiel ich heil! Wuhuuu! Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Weg! Weg hab ich gesagt! Huch! Hau ab! Seid tot! Oh! Aber ganz knapp! Aber ganz knapp! Aufbau! Bleib diese abfreulichen Bestien zurück! Bleib wachsam Elben! Wie lange gebraucht er um aufzunehmen? Bleib wachsam Elben! Haltet das Gleichgewicht! Wir kommen zu schnell! Sie haben das Gebiet erreicht besetzt! Sie haben das Gebiet erreicht besetzt! Oh! Nicht gut! Was ist denn das auch Feuerpfeiler? Sie haben angegriffen! Sie sind keine Gegner! Bleib wachsam Elben! Haltet das Gleichgewicht! Sie müssen fallen! Sie müssen fallen! Schmickt sie mit Feinden! Halt! Es werft... Ah! Mann! 2x2 Starr haben wir da! So! Halt das Gleichgewicht! Zeigt keine Erbarmen! Wir haben auf die Wolken! Bleibt diese Axt noch ein bisschen zurück? Na komm, oder gibt's die Winzer? Ja. Sonst wär's böse. Das gehört ist fertig. Sie sind keine Gegner! Wir sind hier um Mittelerde zu schützen. Wir müssen die Wälder schützen! Rasch! Im Wald sind wir geschützt! Sie sind keine Gegner! Bleibt wachsam Helden! Sie sind keine Gegner! Wir werden angegriffen! Gönnen Sie ihnen keine Rast! Wie sieht der zweite Sturm aus? Sie sind keine Gegner! Im Moment ist der Feind fern! Wir sind hier um Mittelerde zu schützen! Die Aufgabe ist jetzt, vorzustehen und zu schauen, dass keiner will! Hier entlang! Haltet das Gleichgewicht! Ich trage das Banner rohart! Zeigt keiner Warnung! Zeigt keiner Warnung! Zeigt keiner Warnung! Haltet das Gleichgewicht! Sie haben angegriffen! Die Elben sind hier und gegen die Saarhund! Bleibt diese abfreundlichen Messen zurück! Bleibt wachsam Helden! Bleibt wachsam Helden! Sie schießt diese dunkle Brut! Ich bin hier! Sieh's eure Waffen Helden! Wir schützen unsere Heimat Eilt euch Bereit Bleibt Wasser Das Land ist dieser Tag gefährlich Kannst du wieder durch, Jörg Haltet nach dem Feind Ausschau